Ich habe mir vorgenommen, wenn ich so ein alter Sack von 80 bin, werde ich im Supermarkt immer mit Bargeld bezahlen. Ist mir scheißegal, ich habe dann Zeit. Ja? Dann rolle ich schön zur Kasse, pack alles rauf und sage, was macht das? 48,31. Oh, ich glaube, ich hab's passend.